Hallo miteinander. Hallo! Hallo. So, machen wir nochmal eine Runde. Und Schauen, X ob hat nicht ich Z. schon wieder gewinne. X hat nicht Z. Ja, es ist schon wieder ein scheiß X gekommen. Es ist verdammt komisch Das war mit dem nix mit X. Zufallsgenerator. Oh nein, Nix es mit kommen X. immer mehr Leute. Wir müssen runtergehen. Hallo. Oh ja, gehen wir runter. Hey, sonst wird Bis Sind gerade nachher. am Aufnehmen. Buddy left your channel. User disconnected from your User left your Alter. channel. Alter, bis ich das angeklickt habe. Easy. Die hellsten Leute. Hallo, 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 hallo. Ja, wir sind die hellsten, gehen in die Aufnahme chillen. Ja, schon. Dann gehen wir reklamieren, wieso kriegt der mega 5 Sterne. Was? Die ganze Was ist Zeit. los? Ja, wahrscheinlich gehen wir reklamieren, wieso kriegt der Weg jetzt echt 5 Sterne. Und. Und jetzt kommt sicher wieder X. Ah nein, gut. Okay, easy. Die Stars habe ich immer am einfachsten. Mann. Hey. Naja. Mir fehlt nur noch eins. Okay. Nein, es kann doch jetzt nicht sein, das kann zu dem Scheiterei. Fuck! Ein Game mit D, komm, bitte gebt mir Tipps. Ah, da habe ich etwas. Aber mir fehlt Star und Kanton wieder mal. Nein, Mann. Dicken. Ah, easy. Oh fuck, nein, ich Hey, hab's geschrieben. ich habe verloren, Von Mann. Games nicht. Nein! Devil May Cry. Okay. Nein! Devil May Aber Cry. Devil May Cry. Es ist so. Geschrieben. Jamaikanische Variante. Devil May Cry. No woman, no cry. Devil May Cry. Oh, no cry. Oh, baby, no. Mir ist jetzt gerade etwas anderes sicher für ein anderes Buchstaben. Nice. Ja, Stars. Far Cry. Denzel Washington. Nice. Ja, Mann. Nice. Nice. David Beckham, ja. Irgendwie haben wir immer Fußball bei. Was ist das für dir gewesen, Rocco? Die tut vorher Fußballer. Ah, Und ich habe einen PP. Es sind Pepe, verdammt viele Pepe. Fußballer. Das ist ja egal. Bebe! Die kennt man halt irgendwie. Keine Eben, Ja, wie heißt der Alter. Fußballer? Diego? Es gibt doch einen Fußballer Diego, irgendwie heißt. Benali, Maradona, oder? Maradona. Oder Ja, ich habe nicht gewusst, wie der heißt im Fall. Der Nachname, darum habe ich es ja geschrieben. Easy. Okay. Ah, ja. Bin ich voll im Mongo? Bin ich voll im Mongo? Ah, ich hab gedacht, das ist von Didi gekommen. Nein, das bin ich. Nein, jetzt nicht. Ich Oh, überlege mir. nice. Zuerst, wo ich denke, was ist ein Schweizer Kanton? Ja, irgend so Zürich, da unten gibt es sicher etwas. Dietikon. Wenigstens auskennen. Ah ja, logisch. Dietikon gibt's. Und dann gibt's noch, was habe ich noch vorher gehabt? Ich habe verdammt viel gehabt. Warte, was ist das gewesen? Hast vergessen, keine Ja, dafür habe ich Dings. Deutschland! Easy. Ich hab grad Ich liebe Düsseldorf. Deutschland. Ich liebe Denver. Deutschland. Denver Passt. bin ich, weißt du, wie ich drauf gekommen? Schau den Denver Nein. Broncos. Ah ja, logisch. Logisch! Ich so überlegt, Echt, fuck, die es gibt nicht mit, es gibt nicht mit, Broncos, es gibt nicht mit. Jetzt hast du auch verdammt studiert. Aber weißt du, Deutschland selber ist schon nicht zu ihm gekommen, aber Düsseldorf. Ja. Nein. Ja, weißt du, ich schaue gar nicht in Europa um, ich schaue gerne mal auf der anderen Seite. Ja, ist auch gut. Dumme Grind. Ja, ich weiss nicht, dummer Grind, dann habe ich es jetzt eingeklickt. Oh Dumme mein Gott. Grind. Dildo-Schieber. Ja. Das letzte könnte vielleicht sein, ein fiktiver Charakter bei mir nicht ganz so richtig ist. Okay, ja, dort habe ich einfach geguckt. Ich mache mal schon Tomaten, hä? Wie wenn? Ah, nein. Dumme Grind, ja, du Nein. Beim Fiktiven, wenn er sagt, das stimmt etwa nicht. Aha, ja, wenn. Ja, immer meine Also. Begründung zuerst anhören, bevor ich irgendeine Tomaten verteile. Ja, das sagst du jetzt? Dude. Der Dude, Von ja, Ding. von Lebowski. Was? Nein, ich habe gedacht, Dude ist mein Auto. Ja, aber das ist ja- Das passt aber nicht. Das ist wie dann fang da mal. Kumpel. Nein, aber die haben ja keinen richtigen Namen, die sagen sich die ganze Zeit nur Dude. Ja, gut, okay. Also ich würd, wenn sie gesagt hätte, es ist Lebowski, dann hätte es Schon eh spät, gepasst. schon Also, spät. Ja, eine Tomate macht nichts. Ja. Ah ja, stimmt. Ist es so. Ja, dann. Nice. Ja, das war deine Runde, gewesen, Rocco. Hey, scheisse. Ich hol dich auf. Richtig abgekackt. abgekackt. Wieso habe ich 30? Habe ich nicht 40 gehabt? Nein, stimmt. Nein. Fick dich. Hör auf aufrunden. Ja. Also. Und Oh. R. Ja, super. Oh. Wie schreibt man das schon wieder? Okay. Scheiße. Dürfen wir auch noch ein Bonus-Game anschreiben? Nein. Ah, das zweite. Warte mal. Ja. Also ich schreibe zwei Games an. Das zweite ist eigentlich Insider. Zählt nicht. Okay. Wir sehen's. Ah! Ich weiß es. Das gibt's doch, oder? Okay. Games und Ort. Come on. Come on. Okay. Ah! Wow. Das Game müsst ihr etwa nachschlagen. Nein, Resident Evil! Ah ja. Aber ich Raftkraft habe ich noch drin. Was ist das? Ja, das ist ein Insider. Aber. Was ist das gewesen, wo wir Diversity 1 gespielt haben? Ja, ist, bei der Frage. Eine Möglichkeit ist Raftkraft. Dann ist gestanden, wie heisst, also, was, wie heisst Minecraft? Wie hat Minecraft geheißen, bevor es Minecraft war? Aha. Da ist Raftkraft gestanden, dann haben wir uns verputzt. Race 07 ist einfach von einem Jahr, oder was? Mhm. Ah, Das Game gibt's. Das habe ich letztes Mal sogar geholt. Ich will Ronaldo schreiben, nachher habe ich gedacht, ja, der Rocco schreibt sicher Ronaldo, Roberto Blanco. Ronaldo, Mann. Ist aber auch geil, Mann. Roberto Blanco. Das ist der geilste Typ, Mann. Roberto Blanco. So Krieger, Scheiße. Ist es nicht der "Ein bisschen Spaß muss sein"? Ja. Nein. Doch, Oder schon? das Ist das von ihm? Ja, ich glaub's. Weiß ich gar nicht mehr. Muss ich mal nachschauen. Ich komme auf Roberto Blanco. Räumli Sau. Gibt's, oder? Ich bin voll nicht sicher. Nachschlag, schnell. Schnell. Ich mach Tomaten bereit. Ich bin am Aufnehmen, kann ich das wegklicken? Nein, gibt's nicht. Scheiße. Okay, Tomaten. Gut, zwei Tomaten. Weißt, wenn ich weg, weißt, ich nehme ja Bildschirm auf, ich kann nicht Nein, aber es wegklicken. gibt Rümlinge, habe ich gemeint, nicht Rümlisau. Räumlang. Ja, oder Rümling. Ja. Der hat jetzt Egal. gelten, ja. Was ist Riga? Er hat Russland geschrieben. Von Lettland. Oder? Ja, Riga. Hauptstadt von Lettland. Okay. Ja. Oder? Also ich kenn's, aber ich weiss nicht, ob man es so schreibt. Doch, doch. Du hast wollte Rigi schreiben und ist mir sicher, nein, das ist ja keine Stadt. Na, ja. Nein, ist von Lettland, habe ich es gerade nachgeschaut und man schreibt es so. Also habe ich keine Tomaten, ich meine die euch gegenseitig. Nein, wir bekommen Nein, die wir nur kriegen fünf, sowieso schon Abzüge. Er kommt, aha. wenn wir das Gleiche haben. Wenn wir das Gleiche. Aha, wenn wir es ja, okay. Wenn man es falsch schreibt, hat man müssen Tomaten. Rudi Bums. Also, was ist jetzt Rudi Bums? Ich glaube, der hat etwa ans Gleiche gedacht wie ich. Ja, Rudolfik. Noch nie gehört. Ja, ein Ich Rudi auch Bums. Rudi, ja, Rudelbums. Ja, das ist im Ernst, Scheisse, kennt das spät. Nein. Ja, Also wenn du einen weißt du, wenn Rudelbums, direkt mal aber Tomaten Rudi drücken, Bums. noch nie gehört. Ich habe gar nicht gedrückt, Mann. Ich habe nicht gedrückt. Ich Es habe hat ja nicht gehört. keiner, es hat ja keiner gedrückt, Mann. Chills. Aber ich sage es Ja. so schon, wenn ihr Es nicht mal mit Stress. so einer komischen... Rudolf mit der Hast keine Zeit mehr gehabt am Schluss, sagst du? Ja. Okay, Ich noch 10 passt. Sekunden, ich glaube, so 5 Sekunden kann ich Rudolf, ja, zum Beschreiben noch mit roter Nase. Oh Was? mein Gott. Nein. Allein wegen dem Rot, das hätte ich können Tomaten geben. Was mit dem Rot? Rota. Ja, roter. Ja. Das ist nicht du. Bündner wieder. Ja, Rote. Rote oder Roti? Oh, nice, Rocca. Pff, Vega. Ja. Oh, ich habe drei. Bussi, ey. Ich komme back, Mann. Ich komme back. Ja. Nicht schlecht. Ja, Nicht der Vega schlecht. kriegt ja wie mit Minussternchen. Ah, es gibt wirklich Minussternchen. Ja, Ja. jetzt ist es gegangen. I. I, also. Oh nein. Das haben wir doch schon mal gehabt. Nicht? Nein, Ja, aber warte mal. Nein, ich. Ja, das haben wir, glaub ich, ausgelegt. Aha. Ah, ja, genau. Ah, wie heißt das schon wieder? Ey, jedes Mal bei Games. Das gibt's gar nicht. Ah, shit. Mir fehlen noch Stars und da habe ich alles. Oh nein. Nein, hier gäbe es um Stars. Oh, sie geht noch klar. Ah, nix. Ja, schon wieder. Also ja. Doch, da haben wir es doch irgendwann haben wir irgendetwas geredet gehabt. Ja, das ist dort, wo ich einfach etwas hingeschrieben habe. Ja. Ah, stimmt, ja. Ja. Stimmt. Easy. Was ist im Insurgency. Film? Der Typ, der da rumkommt und Blitz hat und. Ja. Was? Es gibt's. Ja. Ja. Ja, ich glaub's dir schon, aber ich weiß nicht mehr genau, was das ist. Ian Der, wo McKellen. das ist Der super. Gandalf. Okay. Oder der Magnet. Kann ich nicht. Ist mit I. X-Men, Ja, von mir Magneto. aus. Hey, Ja, von mir aus, passt. X-Men? Nie geschaut? Ja, Ja, aber Passt. ich kann doch den Namen von denen Herr nicht. der Ringe? Eben. Aha, einfach den Namen nicht. Passt. Okay. Habe ich gesagt, passt. Fertig. Easy. Passt. Könnte What about now? Nein, Ah, ja, wer hat Interlaken? Ah, shit, ja, logisch. Ja, vor allem Interlaken ist in der Schweiz. Was? Interlaken ist in der Schweiz. Was schnurrst du? Willst du uns verarschen? Zwischen Thuner und Brienzersee. So gut. Oh mein Gott. Ich Ich glaube, Land haben alle das Gleiche. Ja, das passt auch. Ja, Ilanz ist gut. Eben, ist das wieder auch Interlaken irgendwie. Ja, Immensee aber hat ja ich glaube, es bei können Ländern und Orte oder so. Ja. Ah nein, in Italien niemand. Ah, nein. Indiana? Indiana? Indiana ist ein geht's, Staat. Ist ein Staat. Aha. Okay. Ist Indianer denkt. Indiana. Oh ja, früher ist es ein Indianer. Indianer, meinst du schon. So geil. Easy peasy. Irland, Was? hey, stimmt. Irland habe ich eigentlich so weit überlegt. Oder nicht? Irland. Passt? Igelwurst. Ich bin nicht auf Idioten gekommen. Ja. Nein, zu viel zu weit gedacht, hey. Die Igelwurst ist sehr kreativ. Es ist extrem kreativ. Fast zu kreativ. Merci, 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 ist schon gut. Lassen wir mal kommen. Er ist eh schon verdammt wenig, also. Ja, gut, das stimmt. Hey, Ich kann mir jetzt ein Tomätchen geben, aber es gibt ja nicht Abzug. Einfach aus Prinzip. Sicher nicht, das ist kreativ gewesen. Ja, logisch. Indiana Jones. Oh mein Gott, beide. Iron Man. Logisch. Ich habe noch ein Dings über studiert, der von Mission Impossible, der heißt irgendetwas Ian, irgendwas. Nein, warte. Mal. Okay. Ah, ja, aber dann ist mir. Ja, er hat schon so etwa. Ja, das ist wieder voll Ja, aber reingelegt, darum habe weisst ich nicht, weil ich es nicht gewusst habe, habe ich es dann nicht gemacht. du. Ja. Darum habe ich es dann nicht gemacht. Wie sieht's aus mit der Zeit? Wir haben noch. Sind etwa bei der Haben wir Hälfte. noch? Also, machen wir noch. Fuck, da würde ich gegen Minusstern. Jetzt habe ich Endstand. Yes! Yes! Oh, um 5 Ey. Pff, das ist Das knapp. ist jetzt echt knapp gewesen. Das ist wieder null Sterne. Oh. Shit. Aber das habe ich voll nicht gecheckt, dass das so plus minus gerechnet wird. Da müssen eigentlich noch viel mehr Leute sein, damit es auch nicht so viel Minus gibt. Einen haben wir noch Das haben wir schon gehabt. mal Ja, den haben wir schon mal gehabt. Ja, machen wir gleich. Etwas Neues. Ja. Was habe ich gehabt bei einem? Ah, ja, Naomi Campbell und Nicole Kidman haben wir schon mal gehabt. Nicolas Cage. Ja, Nein. genau. Hey, Scheiße. Okay, jetzt habe ich wenigstens etwas. Okay, ich riskiere es einfach gleich. Es ist nicht nett und ich sage es jetzt schon, dass es niemand sollte sagen, aber es ist okay. N. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Hey, Mir fehlen zwei. hey, pff, Ich habe gerade Ja. noch zwei. Okay. Nicht for Speed mit 2D! Das Bett. Ja, ich hab Stress gehabt. Nice. Nicht for Also Speed. musst ins Bett. Ja, genau. Need for das Bett. Ich habe runtergeschaut, das ist doch nicht for Speed Rivals. Komm, Ja. ich gebe ihm jetzt da extra Punkte, das war gut gewesen. Ja, das stimmt. Scheiße. Merci. Aber Nether ist schon mal gekommen. Nether ist schon mal eingegeben. Nein. Nein, Also Doch, ich Nether weiß haben wir es schon mal nicht. gehabt. Nein, Sicher? bis Doch. jetzt nicht. Nein, den haben wir schon mal geholt, ganz sicher. Ich habe irgendetwas eingegeben. Neudorf gibt's sicher. Oh nein, google. Ja, gibt's sicher mal. Ja. Schnell googlen. Mal in Luzern gibt's es. Ich gebe schon mal Tomaten. Okay, dann nehme ich meine weg. Komm, mach auch, dann gibt's noch. Ja, egal. Ah, schon spät. Spät. Ja, aber das stimmt ja. Ja. Hast jetzt halt Ja, per aber Glück. Neudorf ist einfach so, das gibt's sicher. Das gibt's sicher etwa 10 Mal in der Schweiz oder so. Aber ist- Ja. Ah, nice. Namibia, stimmt. Neuseeland, logisch. Nicht in den Sinn gekommen. Immer wenn ich an N denke, denke ich zuerst mal ans N-Wort. Ja. Ich Idioten denken so, oh, der Dieter hat vorhin Niederland gesagt, mach ich jetzt. Dann ich es wieder löschen. Ja, gut. Ah, das ist dort, wo die Aufnahme verkackt war. Dort haben wir es Ende. Eben. Glaub's, ja. Ja. Okay, das ist Okay, jetzt scheiße. Irgendwie ein Tomatli, glaube ich. Ja, auf jeden Fall. Ich gehe Ja, aber Nussknacker ist auch nicht gerade die Nicht geilste Nuss, Beleidigung. Nussknacker. Ja. Nussknacker ist auch ein Märchen, gell? Ja, das Also so weiss ich beleidigt schon. kann es nicht sein. Ich weiss schon. Nein, eben Nussknacker, ein Nussknacker. Kannst du dir das nicht darunter vorstellen? Es ist so eine Was ist Kampflässe. Hey, du, Wir sind bist hure meine rassistisch. Nussknacker. Ey. Zwei von drei Leuten kommen auf den Namen. Ey. Wir sind hure rassistisch. Nein! Ah nein! Okay, das ist gut gewesen, Rock. Scheiße! Fuck. Also gibt dir das Tomatli. Ja. Nein, das bleibt gleich. Wir Ja, bekommen. Ah, das bleibt eh gleich. Ja, genau. Stimmt. Fuck! Nein, shit. Ich hab gedacht, auf Hat der das- kommt niemand. Ich hab auch gedacht. Es ist immer noch einer meiner Lieblingsfilme. Ich kann ja fast müssen auf den kommen. Ey. Komm, gibt's noch eine? Ja, es Ja. geht noch ein paar. Wir sind Ja, erst wir bis müssen 16 Minuten. Wir müssen sie nicht auf 20 Minuten rausdrücken. Machen wir noch einen und nachher ist gut. Last round. Ich hab schon noch Lust, weißt du? Nein, ich habe auch gerade Lust, darum. Ja, eben. Passt schon. Nein, ich finde, die Videos müssen nicht allzu lang sein. Weißt du, wir können irgendwie jetzt mal abkommen. Bist du mal ruhig, wir sind da diskutieren unter Männern. Aha, ja, okay. Also, dann gang doch raus. Didi. Nein, wieder X, ey. Okay, machen wir gerade Sie- Unterbruch. Okay, ja, machen wir Unterbruch und dann machen wir ein neues dafür. Aber das ist das letzte, Teil 3. Ja. Ja, voll. In dem Fall danke fürs Zuschauen. Das ist Ey, schön. ja. Wir könnten immer beim X auch aufhören. Nein. Okay. Easy, merci fürs Zuschauen. Das ist schön. Bis zum nächsten Mal. Das ist schön!